Hallo zusammen, ich verbringe ein paar Tage in Blackpool und ich dachte mir, ich nehme euch mit. Also los geht's! Der Himmel ist grau und bewölkt. Die Straßen sind ziemlich leer, weil wir hier gerade keine Hochsaison haben. Wir sind außerhalb der Hauptreisezeit gekommen. Im Sommer gibt es deutlich mehr Touristen. Dieser Stein sieht wie ein Herz aus. Der Drache umschlingt den Turm. Es ist nass, weil es vorhin geregnet hat. Das ist ein Markt mit interessanten Pop-up-Geschäften. Rechts gibt es eine Meerjungfrau. Was für eine schöne Kirche! Blackpool war früher ein sehr beliebtes Urlaubsziel in Großbritannien. Seitdem es aber günstiger geworden ist, ins Ausland zu fliegen, kommen leider immer weniger Touristen hierher. Heutzutage gibt es Billigfluglinien wie Ryanair oder EasyJet, mit denen man unglaublich günstig ins Ausland fliegen kann. Oft ist das sogar günstiger als eine Zugreise. Einerseits ist es schön, dass man günstig fliegen kann, andererseits ist das schlecht für den Tourismus im eigenen Land und für die lokale Wirtschaft, die vom Tourismus abhängig ist. Von etwas abhängig zu sein bedeutet, dass man etwas braucht, um zu funktionieren. Blackpool braucht den Tourismus, um Geld zu verdienen. Blackpool ist vom Tourismus abhängig. Das ist eine interessante Werbung. Hier steht: über 30% mehr Füllung als bei Greggs. Blackpool wird manchmal auch das Las Vegas von Großbritannien genannt. In der ganzen Stadt gibt es viele Spielhallen. Wir scannen unsere Spielkarte und Münzen kommen aus der Maschine heraus. Eine Münze hat einen Wert von 2 Pence. In den Spielhallen sind diese Münzschieber sehr beliebt. Man wirft die Münzen hinein, die Platte schiebt sie dann nach vorne und wenn genügend Münzen nach vorne geschoben werden, fallen einige Münzen herunter. Man kann manchmal auch kleine Preise gewinnen, wie zum Beispiel diesen Schlüsselanhänger. Das ist ein Einhorn. Ich nehme meine 2 Piratenmünzen und gebe sie dem Mann. Dann steige ich in den Wagen ein. Das ist ein Fahrgeschäft für Kinder, aber es ist trotzdem sehr gut gemacht. Auf zum nächsten Fahrgeschäft. Ich steige in das Boot ein. Wow, das ist cool. Es fährt unglaublich langsam, aber die Aussicht ist schön. Wir fahren durch die ganze Spielhalle. Das ist eine der größten Spielhallen, die ich jemals gesehen habe. Wow, der Piratenbereich wurde toll umgesetzt.
Die Fahrt ist zu Ende und wir steigen aus. Hallo, komm rein! Guten Morgen! Ich dachte, ich zeige euch heute mein Hotelzimmer. Beginnen wir hier. Es ist ein Familienzimmer, das ist der Kinderbereich. Es gibt hier ein Etagenbett mit 2 Etagen, mit 2 Kinderbetten. Und das ist eine Leiter. Man kann hier hochklettern. Man kann die Leiter hochsteigen. Ich mache das jetzt nicht, aber ihr könnt euch das vorstellen. Dann gibt es hier einen kleinen Fernseher, eine Spielkonsole für Kinder und einen Würfel. Ich würfle. Und dann gibt es hier noch ein Brettspiel. Schauen wir uns den Rest an. Das ist das Bett. Es ist ein großes Bett. Das ist die Bettdecke. Und es gibt ein weiches Kissen. Es ist sehr weich. Unter der Bettdecke gibt es eine Matratze. Das ist die Matratze. Neben dem Bett gibt es einen Nachttisch und eine Lampe. Dann haben wir hier einen Sessel. Ich setze mich auf den Sessel. Ich sitze auf dem Sessel. Ich ziehe den Vorhang auf. Von hier aus hat man eine tolle Aussicht auf die Achterbahnen. Manchmal sieht man sogar die kreischenden Fahrgäste vorbeirasen. Das ist echt cool. Hier gibt es einen Arbeitstisch und einen Stuhl. Und das ist eine Spielfigur, die ich in einer Spielhalle gewonnen habe. Das ist eine Wrestlerin. Es gibt einen großen Spiegel. Das sind benutzte Handtücher. Das sind saubere Handtücher. Hier ist eine Badewanne mit Duschkopf. Ich mache die Tür zu. Ich befinde mich jetzt in einem Freizeitpark. Wir haben Glück, dieser Park ist ziemlich leer und es gibt keine Wartezeiten. Man kann direkt anstehen und jede Achterbahn fahren. Im Sommer gibt es manchmal Wartezeiten von bis zu 2 Stunden pro Achterbahn. Ich mag diese Achterbahn. Sie hat hier einen Looping, bei dem man auf dem Kopf steht. Oh, wie schön! Das erinnert mich an die Schweiz. Das ist der Nickelodeon-Bereich für Kinder. Auf Deutsch nennt man SpongeBob übrigens nicht SquarePants, sondern Schwammkopf. Hier kann man Leute nass spritzen, es kommt aber nur wenig Wasser heraus. Ich habe mich im Souvenirladen umgeschaut und mit einem Ball gespielt. Er springt auf und ab. Das ist eine Möwe mit einem Donut im Schnabel. Es regnet, ich mache eine kleine Pause und sitze unter einem Dach, damit ich nicht nass werde. Das ist eine der höchsten Achterbahnen in Großbritannien. Mit 72 Metern bräuchte man etwa 45 Mal meine Größe, um diese Höhe zu erreichen. Die Fahrt hat viel Spaß gemacht. Der Start der Achterbahn ist langsam, es geht langsam hoch, aber dann fährt die Achterbahn richtig schnell hinunter.
Es gibt auch viele Wasserfahrgeschäfte. Ich mag diese aber nicht, weil man dabei sehr nass wird und es kalt ist. Es ist Zeit für Donuts. Ich habe ein paar Donuts bestellt und sie werden gerade in dieser Maschine frisch für mich zubereitet. Oh wow, sie sind warm und riechen richtig gut. Die Donuts wurden mit Zucker bestreut, sie sind außen goldbraun und innen weich und fluffig. Sehr lecker! Ich habe einen tollen Tag im Freizeitpark verbracht und fahre jetzt zurück ins Hotel. Ich steige in den Wagen ein und winke. Wir fahren an vielen Achterbahnen vorbei. Wir sind angekommen. Wenn ich Achterbahn fahre, dann öffne ich immer meine Augen. Ich mag es, die Aussicht zu genießen. Wie ist das bei euch? Öffnet ihr eure Augen oder schließt ihr sie? Jetzt gehen wir zusammen ins Restaurant. Ich öffne die Tür und betrete die Kneipe. Unser Essen ist da. Guten Appetit! Blackpool ist für diese Süßigkeiten bekannt. Sie haben viele verschiedene Geschmacksrichtungen. Wie süß, eine Wasabi-Flasche. Ich mag auch diese Sriracha-Plüschfigur. Kennt ihr Steven? Das ist eine Möwe, die im Internet viral gegangen ist. Sie hat oft Chipstüten aus einem Geschäft gestohlen. Jetzt gibt es viele Plüschtiere von ihr. Ich gehe runter zum Strand. Der Strand von Blackpool ist super groß. Jetzt besuchen wir den Turm von Blackpool. Das ist nichts für Menschen mit Höhenangst. Hier kann einem ganz schön mulmig werden. Ich gehe über den Glasboden. Es gibt auch einen Außenbereich, den man sich anschauen kann. Ich gehe die Treppe hoch. Jetzt haben wir den höchsten Punkt des Turms erreicht. Wir sind ganz oben. Der höchste Punkt für Besucher liegt bei 125 Metern. Der gesamte Turm ist aber 158 Meter hoch. Man bräuchte etwa 100 Zaras, um auf diese Höhe zu kommen. Und es gibt ein Sicherheitsnetz. Das ist ein Netz. Die Aussicht ist wirklich sehr beeindruckend und es ist auch ein ziemlich schöner Tag dafür. Es ist zwar windig, aber es regnet nicht und ja, es ist wirklich sehr schön. Ich atme die frische Luft ein. Meine Haare sind ganz durcheinander vom Wind. Es ist ganz schön frisch. Es ist toll, die frische Luft einzuatmen. Hier kann man eine Münze einwerfen und durch das Fernrohr schauen, wenn man möchte. Vorsicht, die Stufen können rutschig sein. Ich gehe langsam runter. Langsam, langsam. Es ist ziemlich steil und man muss vorsichtig sein. Schaut mal, es gibt sogar einen Briefkasten.
Wir nehmen den Aufzug und fahren wieder nach unten. Ich schenke uns Wasser ein. Wir haben 2 Currys bestellt. Um den Abend ausklingen zu lassen, haben wir dieses Horrorcafé besucht. Es ist sehr gruselig eingerichtet. Hier hängen verschiedene Filmposter. Wir haben einen Milkshake und einen Cocktail bestellt. Mein Cocktail ist mit Schokoladenstücken dekoriert. Ich probiere ihn. Er schmeckt sehr gut, richtig schokoladig. Der Turm leuchtet. Bis zum nächsten Mal.